Ich muss so wat mehr das dir am meisten gefallen hat, was visuell bisschen betrifft, als ich schon mein Lieblingsspiel, Lieblings, das wäre ein bisschen falsch ausgedrückt, den Duck Detective and the Secret Salami. Die spielt die kleinen Entlein, die da rumlebt, herauszufinden, wen hat aus einem Frigo ein Int geklaut. Kein Int, ein Salami, pardon. Den Int spielt er ja. Und das sieht fantastisch aus. Das ist ein bisschen so 2D, bisschen das 2D, 3D an der Wusel drin darum. Kann ich rekommandieren. Also ein Kurzspiel von 2 Stunden. Have fun. Für mich als effektives Spiel, wo ich nicht wusste, dass es ging rauskommen, war auf einmal am Game Pass und schon drauf geladen, mir die gut gefallen. Creatures of Ava heißt es und ich habe doch ganz durchgespielt und ich muss so ein Artstyle hat mir dick gut gefallen. Ein Spiel, wo ich mich das Jahr wirklich ganz viel drüber gefreut bin, als von meinen Favoriten Kingdom Two Crowns. Das Jahr aus den DLC rauskommen, Call to. Fuck, wie heißt es? Call of Olymp, right. Und zusammen mit dem DLC gouf et ein Upgrade von der Pixelgrafik an ich während der schon noch nie so eng schön Pixelgrafik von einem Spiel gesehen. Probiert das unbedingt. Ja, ich denke, mein Artstyle of the Year, die geht das hier um Nine Souls. Einfach weil ich einerseits richtig schläfern, das knackig an. Ich kriege hier los Hollow Knight Nostalgia dabei. Und ich muss ein bisschen trächten, weil immer noch kein Silksong am Horizont. Dafür Nine Souls, mein Trost, richtig geile, cute Artstyle. Und ein Spiel wird wirklich Schluss mich zu spielen. Ich kann es nicht empfehlen, aber wie gesagt, besten Artstyle Nine Souls das Jahr. Ech schon dëst Joer Sylt fir mech entdeckt an mat der mengg Schnët die Partyinsel, wo Punks gen hegin méi dat Spiel wat man as a Horrorepisod hatten an huet zu monochronem Tim Burton eske Stil mat Tiefseeoptik an war gut warschein an dufirs Sylt mein Artstyle vum Joer. Also das ist schwer zu so, weil ich nicht viel AC-Spieler spielen. Me, was tun ich das ja alles gespielt, das verlieren. Ich ging so Resident Evil The Village, und ich vom Stil her wirklich richtig cool fand, muss ich sagen. Für mich das Artstyle vom Jahr wahrscheinlich Metaphor Fantasio, einfach so, weil Atlas mischt halt immer irgendwie die geilste Menü ever. Schließlich, keine Ahnung, Game of the Year Award extra dafür, ja, direkt, also ja. Ich hab nachher gespielt, das ich wollte so auf Schließlich Meditation, also war wahrscheinlich nicht so extra. Metaphor. Was das ja für mich am besten geklungen, das ist Astrobot. Die hat verschiedene Level in Astrobot, die sind so ein bisschen am Stil gehalten von einem, holen wir zum Beispiel God of War. Dann hast du halt immer so ein Lied, was halt basiert auf dem Soundtrack, den du dann God of War hast oder auch an anderen Sony-Titeln. Und da muss ich schon so, da haben sich wirklich Schlusssachen angefallen. Und auch die anderen Level, das ist einfach so ein bisschen in Richtung Techno und das wirklich Ohrenschmaus, gebe ich sagen. Ich weiß nicht, ob sich ein darüber wundert, aber Hellblade 2, absolut, weil das bei diesem Deal haben sie Heilung mit dabei geholt und Heilung als ein dick gut Band und wenn den dann auch nach einer Kombination mit dem Spiel hört, einfach mega, absolut zu empfehlen. Band Fate Spiel. Jo, bei Soundtrack fuddeln ich nur einfach ganz bewusst ein bisschen. Immerhin kann ihn, egal wie ein Lied spielen, alles wenn einem gefällt. Ich habe das ja extrem viel gespielt, dafür muss ich es erwähnen und ich weiß nicht, in welcher Kategorie ich das gleich machen. Beat Saber. Einfach zu irgendeinem Jam rundherum tanzen, Spaß hören und ein bisschen Sport machen, kann ich mir empfehlen. Den Soundtrack vum Joer geht, wie doch schon het solle bei de Game Awards geschéier fir mech klar und de Remake vu den Silent Hill 2. Net nëmme well se die bestechten Spielmusik hun die beste Soundtracks, die beste Lieder, méi och die best Soundkulisse an engem Sach, den inoffiziellen Wortkräsen direkt drop, weil die Atmosphär, die grugelech creepy Sounds, die eklech Monstergereicher, egal ob Musik, egal ob schüst Gereichkulisse, Silent Hill 2 Remake, rammt do over, also beste Soundtrack definitiv Silent Hill 2 Remake. Boah, das hat den Jules auch schon erwähnt. Ich muss so Silent Hill 2 vom Soundtrack hier für mich das beste Spiel, wo ich schon an den Piano denke, da kriege ich Gänsehaut. Ech kenne dieser Platz natürlich Silent Hill 2 well mé kommmer sind modéier Schwester wat dat schon 4 mehr gesot hunn von daher
Ech schu soller Ächtes Joer fir mech entdeckt, an du gëtt en Track den héich Praxis, so abs ziemlich episches Hans Zimmermäßiges. A wann der mat dem Track iwwer zu riesesche Koloss slidet, an de der so Shadow of the Colossus-Style ëmbringt, dat huet schon appes. Dat ass Gänsehaut dofir Praxis vun Soller Ash. Ja, ja, Silent Hill 2, ne? Also Silent Hill 2 ist für mich sowieso von den geilsten Soundtracks ever. Also, ja, das ist noch besser, das ist neu abgeholt. Lauscht Silent Hill 2. Schon spielen will, da lauscht das. Ich hab mal jo eng Steam der Ka wieder wisst. Und du hunnech mal do Spielruf gelöden, das Tactical Breach Wizards, was bist ein XCOM-Style ist. Und du muss ich so, und da tut mich tatsächlich ein bisschen überrascht, weil das Spiel ist wirklich ziemlich nice. War am Anfang ein bisschen schwierig zu spielen, weil nicht Steam Deck approved war, aber lo ist es verified unapproved. Also lo kann das wirklich gut drauf zocken. Also kann ich nicht mehr rekommandieren. Lo seid also auch ein bisschen überrascht von dem Spiel. Also bei mir definitiv, dass sie das Jahr einen neuen Zelda annonciert tun, an das Jahr rauskommen. Weil normalerweise annoncieren sie da dann muss ich noch, ich weiß nicht, 5 Jahre warten, wie sie überhaupt könnt. Aber Zelda aus das Jahr rauskommen und war ein ganz gutes Spiel und da das effektiv mein Surprise von diesem Jahr. Bei Surprise ist für mich sind zwei Spieler, die jeweils mit einem DLC rauskommen sind, wobei ich mir nicht sicher bin, dass das Jahr war. Like Potato, wo man dem Abyss DLC rauskommen ist, und Cult of the Lamb, wo man Goat DLC rauskommen ist. Beide sind Co-op DLC. Cool für mich, Couch Co-op all the way. Und die dürfen dann natürlich auch ganz viel gespielt. Das Joer fudlennege bëssen an nennen 1-2 Sachen. Die gréist Iwerraschung u seche mech, wat du kënne Jung vun dem Elden Ring Nightweight. Ich hoffe, ich den Nummmer net falsch gesot, weil das e Genrespiel, den ich eigentlich niemals vu FromSoft komme gesinn hat, an noch net fir Elden Ring an e Schätzemol durchcht méi die Idee fir bis extra Geld zu machen an runne. Sind definitiv vorwild sech noch bisse confused. Mal schauen. An sos, vielleicht hat ich einfach verpennt, mir fir michch kom den neuen Astrobot völlig aus dem Nichts an alles griech gemacht. Indiana Jones. Ech war lo net so mega schodrop, da de Billy mehr spielt das geil an schon gespielt an das geil. Von daher, ja, merci Indie. Du hast mal Hoffnung an dich gehen. Wetch vunlächte Filme kann behaupten. Okay, die größte Überraschung für mich war Silent Hill 2, weil ich den ehrlich schon mal nicht viel erwartet von Remake, weil ich nicht mal nie viel erwartet von Remakes. Ich muss sagen, dass alles richtig gemacht haben. Sie haben das Original gehalten, geupgradet und ja, für mich die größten Surprise. Mich überrascht hat mich das ja wahrscheinlich einfach Helldivers 2, einfach weil ich nicht vom Spiel her noch für Release, aber immer das do und so auf das geilsten Starship Troopers Game ever. Und das Gift that keeps on giving kriegt nonstop neue Content, den ultra geil ist und macht halt ultra Spaß, ob er lang oder zu pur. Und ja, das Helldivers 2 ist für mich wahrscheinlich eine Überraschung vom Jahr. Und dass Indiana Jones tatsächlich richtig geil Spiel gehen ist, was eigentlich keiner erwartet. Ja, für jeden, den sich darauf gefreut hat, vielleicht Besitzer von einer neuen PlayStation 5 zu gehen, also oder das Pro-Modell, die das herauskommt, naja, 800 € dafür, dass es nicht mal anständig kann stellen. Und es schon nicht mal ein Laufwerk, das der ich eigentlich für 110 € noch kaufen. Na, ist sie gut, aber für Leute, denen es wirklich gefällt, dass den ein oder andere Pixel ein bisschen mehr detailliert zu gesehen, dann, ja, kriegst du daraus anscheinend schon mal an, also nächstes Jahr dann, keine Ahnung. Ganz schnell, ich habe kein Disappointment von das. Disappointment, also ich würde Aschwatz kaufen, das im Jahr. Ganz klar Dungeon Crawler. Ich finde noch nicht refunded, wir sind einfach so gut wie drin. Normalerweise sind so Roguelikes, die Richtung hier so Slay the Spire gehen, muss ich ganz gern. Dungeon Crawler, nicht für mich, die Steuerung zu frustrierend, halt so geschehen random Sachen, die den ganzen Run ficken können. Nee, merci.
Ja, also ich muss wirklich so dass immer gut richtig große Enttäuschung hun ich das ja nicht dafür kann ich auch just PS5 Pro nennen weil das einfach halt ein bisschen eng frasche das steht mal lädt für die kleinen extra die pur die Busse wie knackig Grafik so teuer zu bezahlen da nicht mir Laufwerk dran so nee, mal lädt ich bin einfach kein Fan von dem Trend so given Sachen und so physisch Sachen wechseln dass sie dafür einen extra Preis um Druck zu klagen dafür die Enttäuschung vom Jahr aus PS5 Pro Design ja. Ich wollte in dieser Platz eigentlich Star Wars Outlaws wollen, weil es ziemlich bland war. Alone in the Dark hat die Franchise leider auch gekillt. Aber ich denke mal, wir sind ja Luxplay, wir sind letzte Bayer, kann man bleiben ein bisschen lokal. Und ich so mein Disappointment von mir war Delge X. Die Leute, die da waren, wissen für was. Matrese war der Welt. Aber so sicherlich nicht mehr. Das war definitiv für mich das Casting of the Frankstone. Schon mal ganz viel erwartet, weil ich auch alle Supermassive Games gespielt habe. Für mich viel zu kurz für die 6 Euro Deluxe Edition, die ich da bezahlt habe dafür. Die Story lame, so und kann auch nicht viel Grusel ab, nicht viel Spannung und ich war auch richtig enttäuscht vom Schluss, leider. Aber ich hoffe, dass es nächstes Jahr vielleicht besser wird mit ihrem nächsten Spiel. Ja, mein Disappointment, Props und Daniel, das erwähnt hat, Delge X das Jahr, die war wirklich schappisch. An dann natürlich, wie viele andere gesagt haben, PS5 Pro. Ja, das gesagt, was gesagt muss gehen. Ja. Also, auf was freue ich mich dann auf nächstes Jahr? Ich muss so direkt spieltastisch fällt mir nicht an, aber du hast eine Serie, die ich euch auch schon die erste Staffel kann rekommandieren, das ist den Castlevania Nocturne. Die ist so ultra nice gewirrscht. Und ja, die geht am Januar geht sie weiter und die könnt ihr erst wirklich angucken. Bitte, bitte, bitte. Ganz groß Switch 2, wo nächstes Jahr soll kommen. Ich gucke Nintendo ganz streng an, das soll rauskommen. Und dann noch 2 Spiele, wo ich auch schon auf der Gamescom konnte spielen, als einkehr Little Nightmares 3 und den Wii Animal. Da freue ich mich ganz stark drauf. Metroid Prime 4 und ich mache eine Prediction, Launch-Title für Switch 2. That's it. Ja schmenge wie wonnert och heim muss leider méi wie App is so natierlech den neue Monster Hunter lächen as bisssen hier se frenech mech richtig ich fleit nach méi tatsächlich frenech mich op dat komplett verregt Night Yakuza spiel Yakuza Pirate Game et das genauso verregt wie ausgesäit ich fremech gehirlos op all die Blödsinn den ich werde an dem Spiel könne machen an so dumm wie klingt mir als ewgen Action Fan frenech mich auch irgendwie wirklich op den Wu Chang rich gesot den Neoklon den a richtig gut ausgeseit am Trailer. Ich freue mich auf Reanimal, weil es ziemlich freaky ausgeseit hat, wirklich mal ein bisschen frische Wand an den ganzen Horrorgenre bringt. Jules wird wahrscheinlich auch schon gesagt und Pirate Yakuza schmengen. Hallo, der Majima als ein eigenes Spin-off, der kann dann nicht mehr gut gehen. Aber für den Rest, lass uns schon einfach mal überraschen, was können. Ich hoffe, dass Switch 2 cool geht. Und wer weiß, vielleicht kommt noch den einen oder anderen Titel. Vielleicht auch noch sehr noch ein neues Remake von Silent Hill 3. We don't know. Boah, also am meisten freue ich mich nächstes Jahr auf Insoi. Das soll ja im März rauskommen. Endlich mal in Konkurrent für Sims. Wie gesagt, ganz, ganz viel Sims gespielt tun. Sind ich gespannt, was sie da wollen besser machen. Und sonst ja, dann das neue Spiel von Supermassive. Ich hoffe, es geht besser. Fable ist schon mega Bock auf neue Fable. Das ist viel zu lang hier, dass man so in guten und hoffentlich auch mehr Gameplay vom neuen Perfect Dark. Und ja, irgendwie ist Hoffnung da, dass ein Venom Spin-off kommt. Hastrobot. Ich wusste dieser Ufang gesagt. Also was aus der Mates so wie Astrobot. Ich kann mich nicht für E-Spiel entscheiden, dafür so ein Follow Day, wo man wirklich immens gut das Jahr gefallen haben. Schon das Jahr die 2 Hellblades durchgespielt, absolut Favorit von das Jahr. Zelda, obviously, mein Gott, von der Sternegänger bringen wäre ich nicht ich. Schon auch Little Nightmares 2 das Jahr gespielt, auch absolut Favorit von diesem Jahr. So.
Game of the Year muss für mich die GTA 7 sehen. Ich meine, schön das Jahr allein 300 Stunden dran investiert. Kurz Beschreibung. Das ist ein Spiel, wo ein mit verschiedenen JRPG-Charakteren an der Story bis auf Level 100 geht. Und da kann ihn an den Postgame-Content, wo sein Charakter auf Level 9191 leveln kann. Und dann nach ihn kann für absolut über die Limits kommen. Ja, Schucherfir gesot, sinn en ewegen Actionspiel Fan dem no ass mei Game of the Year wie kein de da nicht sinn, natürlichch de Black Myth vu Kong. Ernstcher China ass grad en Game Director net wie grad so traurig, weil Hëdloen First Prize gewonnen, schaffen as so glücklich. Nee eierlech Black Myth vu Kong ass an senger Kategorie, wenn dat Gerhut krit einfach soviel Top-Grafik, Top-Umfang, Top-Gagener Designs, geilen Gameplay, den immer der locht op méimecht och nur 40 Stunden einfach rich gut. Ech schon Astrobot net gespielt, also wollen schon net Astrobot. Ech werde doch net das Silent Hill 2 Remake holen, me ech gehen hei den Titel und abs nie klangem Apps wahrscheinlich kein Sau gespielt huet. Another Crab's Treasure. Weil das ist Souls-like, wo dann Einsiedlerkrebs spielt, die segen Karapaswel zurückkreieren. Das witzig, das nicht ganz einfach, aber für allem, das ist Souls-like mit Herz. Ganz klar Silent Hill 2 de Remake. Ich hatte auch schon enge Review davon gemacht und ich kann ich nimmen empfehlen für jeden, die gerne Survival Horror Games hört, mir bisschen auf eine andere Art und Weise, wie zum Beispiel Resident Evil, hol dich Silent Hill 2 und ja, wünsche ich ganz viel Spaß dabei. Du hast einfach ein bisschen viel Ja, Indiana Jones. Das soll richtig geil gehen. Was soll ich so? Das spielt das Spiel. Verdammt nochmal. Das ist besser wie Tomb Raider oder Uncharted. Ja, natürlich gerade gesagt.